Ja, jetzt kann ich hatschen. Es ist Sonntagvormittag. Über 10 Minuten müssen die warten am 43er, Straßenbahn 43, ja. Der 43er und die U6 sind die arschigsten Linien von ganz Wien, wirklich mit Abstand. Egal, 49er, 52er, die kommen pünktlich, fahren in 2-3-Minuten-Takt, was, ja, bei so einem Wetter, die Arschlöcher. Für was hab ich eine Jahreskarte? Ja, hör da, mir geht das am Arsch. Ein richtiges Arschloch-Service von den Wiener Linien, voll. Ja, hör, jetzt kann ich da raufhatschen, drei Stationen. Bis zur Rosensteingasse, da, das ist der Gürtel da vorne, ja, und da warten die Leute. Das heißt, warten, die sind eingefroren schon, die schauen eh schon aus wie Eisskulpturen. Das ist ja eine Frechheit sondergleichen. Es ist bitterkalt. Es ist der 16. Dezember, ja. Dritter Adventssonntag. Von dem hab ich nix. Wenn ich heimkomm, kann ich in den Ofen reinkräulen, dass ich wieder ein bissel Wärme hab. Ich bin so angefressen, das gibt's nicht. Ja, schau, alles. Glatteis, Arsch, dann ist feucht kalt. Eiskalt. Am Arsch. Ich bin zornig. Zornig wie das Rumpelstilzchen, wirklich. Ich kann mich aber gar nicht so richtig ausleben, ganz ruhig, ja, weil ich so verkrampft bin von der Kälte. Ich hab so einen Hass auf diese geschissene Tramway, für diese Arsch. Die sitzen mir am braden Arsch, die drin, die Tramwayschaffner, die Chauffeure da drinnen schauen deppert aus, die fahren gewickelt dafür. Ja, der ist ein scheiß 43er. Und weil der scheiß 17. Bezirk auch keine U-Bahn-Station weiter oben hat, beim Elternplatz. Nein, nein, die Arsch ist das. Endlich bin ich daheim in meiner ofenwarmen Wohnung. Ja, das ist urgeil.